Toge, die neuen Rennen in Forza Horizon 6. Ein Feature, auf das sich viele sicherlich freuen. Aber was sind diese neuen Toge-Rennen denn überhaupt? Ja, darauf gehen wir heute ein und ihr werdet es wahrscheinlich schon längst kennen. Und ich werde euch auch zeigen, wie ihr das schon mal anschnuppern könnt in Forza Horizon 5. Ja, Japan ist ja nicht nur bekannt für seine Kirschblütenbäume und sein ganzes Tuning, sondern auch für eine besondere Art der illegalen Rennen. Zumindest sind sie heutzutage schwerstens verboten, beziehungsweise strengstens, Entschuldigung, aber ja, auf jeden Fall ganz wild. Ja, im Grunde sind es Bergrennen. Und sie ähneln extrem den Rennen, die wir schon damals in Need for Speed Carbon hatten. Im Grunde waren das auch Togi-Rennen, damals in Carbon. Deswegen habe ich auch ein bisschen Bildmaterial, um die Erinnerung hervorzurufen. Wundert euch nicht, meine Need for Speed Version ist ziemlich gemoddet, sieht also nicht ganz so aus, wie ihr es vielleicht in Erinnerung habt. Und ja, gehen wir mal grob drauf ein. Wir wissen ja von damals, das führende Fahrzeug musste einfach fahren, das andere musste folgen, Punkte sammeln und in der nächsten Runde wurde dann umgedreht, du warst vorne und der hinter dir musste dir folgen. Und wenn er es besser geschafft hat, an dir dran zu bleiben, hat er gewonnen. Oder wenn das Verfolgerfahrzeug das Führende überholt und der eigentlich Führende es nicht mehr schafft, den Wagen wieder zu überholen, dann verliert der Flüchtende, sage ich mal, auch. Also ist ein bisschen durcheinander, aber wir gehen gleich nochmal genauer drauf ein. Aber ja, so hatten wir es grob in Erinnerung von Need for Speed und natürlich war das Rennen auch zu Ende, wenn einer über die Klippe gegangen ist. Und das Ganze erwartet uns jetzt quasi in Horizon 6 und ja, ich selbst habe diese Art von Rennen auch schon vor Jahren in Horizon 5 eingeführt. Natürlich jetzt nicht mit diesen ganzen Features, die wir hoffentlich bekommen, mit irgendwelchen Punkten und so weiter, aber ihr könnt ein Rennen auf dem Canyon fahren, den ich ein bisschen umgebaut habe. Das ist quasi der Berg, nur bergab. Da gibt es ja sowieso keine vernünftige Strecke in Horizon 5, wo man die Strecke da runterfährt. Und ja, aber gehen wir jetzt mal weiter drauf ein. Was macht Toge-Rennen aus? Ja, ist auch so ein Wort mit der Aussprache, ist so eine Sache, ne? Letztens hatte ich es fälschlicherweise Touch genannt, ne, weil ich einfach so Englisch im Hinterkopf hatte, so ein bisschen, aber gut. Toge ist wohl richtig. Meistens geht es halt um enge Serpentinen mit vielen Höhenunterschieden und kaum Geraden, ne? Und es geht dabei auch nicht um Topspeed, sondern eher um Kurventechnik und Kontrolle. Meistens wird nachts gefahren, um Verkehr zu vermeiden, trotzdem ist es gefährlich und deswegen auch illegal. Und ja, du musst präzise einlenken, driften und perfekt bremsen, sonst hast du nicht mehr lange Spaß am Leben. Dann, es sind quasi auch Verfolgungsrennen, das eine Auto fährt vorne, das andere folgt, der Hintermann gewinnt, wenn er dicht aufschließt oder überholt, so wie ich es gerade erklärt habe. Und ja, der Vordermann kann aber auch gewinnen, wenn er Abstand hält und dem Hintermann wegfährt. Das funktioniert auch damals in Carbon so, ne? Und dann gibt es noch die Zeitfahrversion quasi, wer die Strecke am schnellsten fährt, gewinnt. Aber ja gut, das ist im Grunde eigentlich auch wie ein normales Rennen oder ein Rallye-Rennen, kann man sagen. Aber ja. Damals wurden gerne Toyotas genutzt, vor allem der IE86, auch bekannt als Corolla, Mazda RX-7, Silvia oder Honda Civic Typ R. Und da kommen wir auch schon zu einem kleinen Easter Egg, denn wir haben ja in der Vorschau bereits etwas davon gesehen und da wurde auch dieser Corolla gezeigt. Und wir alle wissen natürlich und haben es schnell im Hinterkopf, Initial D. Das ist so ein Anime und der ging damals ziemlich steil und viral und das Ganze nochmal richtig angetrieben, also ein super berühmter Anime auf jeden Fall und ich kann mir sehr gut vorstellen, dass es da irgendwelche Referenzen geben wird. Wäre schade, wenn nicht. Bietet sich eigentlich extrem an, auch vielleicht den Corolla als Forza Edition nochmal zu bringen mit speziellem Tuning. Ich meine gut, im Grunde hatte der da nur seinen Tofu-Lieferantenaufkleber an der Seite drauf, ne? Aber da könnte man viel machen. Da hatte ich auch schon vor einigen Monaten ein paar Videos zu gemacht, wie wahrscheinlich das ist. Und dass wir jetzt da Silvia vs. Corolla gesehen haben, ist natürlich ein kleiner Hinweis, aber hat noch nicht zu bedeuten, aber ja, wir haben jetzt auch schon über einige Werbedeals was gesehen, ne? Zum Beispiel mit diesen komischen Süßigkeiten da. Ich denke, es ist nicht unwahrscheinlich, dass da irgendwas kommt und natürlich, jetzt hatten wir das Thema Hakone, hatte ich ja auch angesprochen. Und ja, wie passt das denn zusammen? Dazu müssen wir noch ein bisschen weiter reingehen in die ganze Substanz. Wir haben da nämlich diese Rennstrecke neben dem Fujimi Kaido, Hakone. Den können wir in Motorsport fahren, genau wie den Fujimi Kaido. Aber leider haben wir davon noch nichts im Trailer gesehen. Die Wahrscheinlichkeit ist groß, dass es noch gezeigt wird. Es kann aber auch sein, dass es als DLC irgendwann kommt, als große neue Region. Oder halt auch gar nicht, was natürlich super schade wäre. Aber der Hakone Circuit ist überall auf dem Fuji ausgeschrieben.
geschrieben. Wie gesagt, wir hatten da viele Videos drüber gemacht. Und es ist ja nicht der einzige, denn in echt gibt es ja auch den sogenannten Hakone Gebirgspass. Hier haben wir auch ein kleines Bild von einer Karte, da sehen wir auf jeden Fall diesen Pass. Und auch Hakone, diese ganzen Gebiete. Und es ist ziemlich wahrscheinlich, dass wir dort auch spielen werden, dass wir Teile dieser Map bekommen werden. Und ja, 3 gängige Strecken sehen wir für den Straßenrennen. Der Hakone Pass ist einer der bekanntesten Straßen Japans. Also eigentlich ziemlich wahrscheinlich, dass dieser Pass auch in Horizon drin ist. Ne? Weil, wie gesagt, es ist die bekannteste Straße. Sie bringen diesen Rennmodus. Also, Junge, wenn nicht, dann, weiß ich nicht, ich fresse eine Zwiebel, wenn das nicht passiert. Ganz ehrlich. Und, ja, er wird häufig von japanischen Automobilherstellern wie Nissan, Honda und Toyota für die Entwicklung ihrer Fahrzeuge genutzt. Die Togestrecke ist etwa 13 Kilometer lang und zeichnet sich durch weitläufige Kurven aus, weist aber im Gegensatz zu manch anderen bekannten Gebirgspässen nicht allzu viele enge Kurven auf. Und eine gängige Technik, um auf diesen Straßen zu driften, entstand in den 70er Jahren. Da gibt es sehr viele Videos dazu und ja, vor allem durch Kunimitsu Takahashi. Der nutzte es, um in der japanischen Tourenwagenmeisterschaft schnell über die Rennstrecken zu kommen. Seine Techniken inspirierten Straßenrennfahrer, sie ebenfalls zu verwenden, um die Kurven der Bergstraßen schneller zu bewältigen. Also ihr seht, da steckt auch eine Menge Geschichte dahinter und ja, man kann sich drauf freuen. Wir haben ja super kurvenreiche Straßen, wie gesagt, schon gesehen im Trailer. Ne, dazu kommen ja diese ganzen Andeutungen von Fujimi Kaido, das ist ja auch eine riesige Bergstrecke, also es wird wild. Es wird sich wahrscheinlich sehr viel um diesen Modus drehen und ja, die Frage, die ich mir stelle, ist dabei, wie genau wird das funktionieren? Wird das ein reiner Online-Modus oder kann man da auch gegen KI fahren? Die Frage ist, kann die KI dann driften oder wird die KI normal fahren? Wird es Punkte geben, wie damals in Carbon oder... Ne? Das ist interessant, denn wir wissen, die KI in Forza ist nicht besonders gut entwickelt. Das soll jetzt gar keine super Kritik sein oder so. An sich ist sie ja okay. Was halt super stört in Horizon 5 zum Beispiel, ist, dass sie sehr aggressiv immer versucht, innen vorbeizufahren. Wenn eine Rechtskurve kommt, da divebomben die dich quasi schon. Also sie sind sehr aggressiv und respektlos, rücksichtslos, kann man sagen. Und online ist es noch schlimmer, da laggen die durch die Gegend, rammen dich mit Absicht, weil, ja, entweder weil sie einfach mistig programmiert ist, weil sie rumlaggt, weil sie nicht gut synchronisiert ist oder halt wegen dieser Driver-Tal-Geschichte, wo sie halt von originalen Vorbildern, also den Spielern, dessen Name die auch dann tragen, gelernt haben und ja. Die crashen dann gerne rum, während die KIs, die Profile nutzen, die ganz wenig Level haben oder einfach nur einmal kurz reingeschnuppert haben, auf Schiene fahren, weil sie halt überhaupt keine Daten haben. Deswegen fahren die dann relativ schneller. Das müsst ihr mal drauf achten, dass High-Level KI-Spieler oder die KI von High-Level-Spielern, sag ich mal, meistens langsamer ist als die KI von Level 1ern oder so. Zumindest ist uns das so aufgefallen, vielleicht kommt es uns auch nur so vor, aber gut. Ja, Togedrifts. Ja, wie gesagt, sind strengstens verboten, doch das hält die meisten nicht davon ab, in die Berge zu fahren und dort ihre Driftkünste zu zeigen. Das bedeutet wahrscheinlich auch, dass wir diese Events nicht direkt vom Horizon Festival bekommen. Wir kriegen bestimmt wieder die Ansage, das ist nicht erlaubt und so, aber wir haben ja dieses Straßenrennen-Festival auch schon in Horizon 5. Wir fahren ja da auch illegale Rennen. Natürlich ist das nicht ganz so krass in Szene gesetzt wie jetzt so Need for Speed, dass da Polizei kommt oder so, aber das sind halt die Rennen, wo wir auch Verkehr zu erwarten haben und ich denke mal, in dieser Szene werden dann auch die Toge-Rennen sein. Vielleicht kann man sich ja sogar auf den Tuning-Treffen, die da sind, verabreden und quasi so ein Event starten. Das wäre natürlich auch cool, schön immersiv. Ja, was meint ihr? Freut ihr euch auf diesen Modus? Ich auf jeden Fall. Es bringt Abwechslung rein. Und jetzt haben wir hier nochmal die Festival-Playlist-Codes zumindest. Da könnt ihr einmal reinschnuppern. Ursprünglich basierten meine Rennen auf die Canyon-Rennen halt in Need for Speed Carbon. Und ja, das war ja damals schon ein super geiler Modus, weshalb ich mich halt besonders freue, dass das jetzt so im Fokus steht. Und ja, ich kann natürlich nachvollziehen, wenn jemand sagt, nee, das ist überhaupt nichts für mich. Es gibt auch viele Spieler, die einfach nur geradeaus fahren wollen. Ja, Drag-Rennen, aber da haben wir ja auch schon einiges gesehen, Drag-Strecken und so weiter. Und ja, es gehört halt extrem zu Japan dazu. Und ja, man kann gespannt sein. Also ich denke, die Map wird ganz wild. Ich bleibe aber weiterhin bei der Sache mit Fujimi Kaido. Das ist, was mich extrem beschäftigt, weil ich wünsche mir wirklich sehr, dass diese Strecke es in Horizon reinschafft. Ja, ist cool, dass wir sie zwar schon im Motorsport haben, so, ne, uns alles angucken können und einen groben Eindruck davon bekommen, wie Horizon aussehen wird. Aber mich würde es echt traurig machen, irgendwie, wenn nicht, weil jetzt passt es ja erst recht, ne. Wir hatten ja, wie gesagt, schon
genug Hinweise auf die Hakone-Rennstrecke. Ne, durch den Fushimi-Kaido, durch die Beschilderung. Und jetzt passt natürlich dieses Toge-Event, diese Drift-Rennen, die passen natürlich auch nochmal dazu, wegen dem Hakone-Bergpass. Und weil es gleichzeitig eine sehr beliebte Straße ist, beziehungsweise eine Strecke, ja, ist die Wahrscheinlichkeit halt sehr, sehr hoch. Es ist natürlich nur spekulativ, aber ja, wir kennen ja unsere Forza-Entwickler, die werden sich ja da genaue Augen beziehungsweise ein genaues Bild von den Straßen und so weiter gemacht haben. Wir haben ja einige Bilder auch schon gesehen, wie akkurat das nachgestellt ist, und ich bin mir relativ sicher, dass auch diese langen Gebirgspässe dabei sind, und dann früher oder später zeigen sie uns bestimmt auch Fushimi-Kaido, weil es bietet sich halt extrem an für diese Art von Rennen, ne? Da gibt es ja viele kurvige Straßen und, bergauf, bergab, also ja. Gut, genug von Fushimi-Kaido, ich bin wirklich besessen davon, und ja, dann war es das an der Stelle auch. Lasst gerne ein Like da, abonnieren nicht vergessen. So, ne, einen schönen Gruß nochmal an den Steve für die Mitgliedschaft. Und haut mir gerne in die Kommentare. Was hofft ihr, wie ist dieser Modus umgesetzt? Hofft ihr, dass die KI auch so ein bisschen driften kann mittlerweile? Ich glaube eher nicht. Kann ich mir irgendwie nicht vorstellen, dass das so große Fortschritte gemacht hat. Ich bin schon froh, wenn die Server am Anfang funktionieren und nicht wieder komplett weg abstürzen wie damals. Aber ja. Gerne in die Kommentare, abonnieren nicht vergessen und bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen.